Ich bin Engländer, mein Vater ist Schotter, also hat meine Mutter die Hosen an. Das war der erste Witz. Ja, danke. Tatsächlich der erste Witz, denn meine Eltern sind nicht zusammen. Sie waren nie in einer Beziehung. Mein schottischer Vater hat sich sehr früh für seine Unabhängigkeit entschieden. Meine Mutter musste mir das Rasieren beibringen. Dafür sind meine Beine aber seidenglatt. Ich habe meinen Vater nie kennengelernt. Ich gehe davon aus, dass er Samenspender war. Meine Mutter hat gesagt, er war ein Wichser. Ja, ich liebe meine Mutter. Ich glaube, jeder tut das, jeder liebt meine Mutter. Ich bin etwas, was man nicht jeden Tag im Wintertour sieht, nehme ich an. Ein dicker Hipster. Ich bin eigentlich metrosexuell. Sex habe ich nur in der U-Bahn. Metrosex, das ist noch sehr underground. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017